No sunny day, no time to change, but these few moments to show my wounded heart. My thoughts were part of yours, but not anymore. My heart is ripped, but it's scripted to stop it today. But I'm here with you. My heart is true, but it's scripted that you are away. But you're here with me. Please lead me along. I have to be strong. While crying feels better. I know that your soul will stay here at home and write me a letter. A little box of smiles and talks remind me of all that we've owned. No words to say, there is a way to keep all these memories alive. My heart is ripped, but it's scripted to stop it today. But I'm here with you. My heart is true, but it's scripted that you are away. But you're here with me. Please lead me along. I have to be strong. Crying feels better. I know that your soul will stay here at home and write me a letter. Please lead me along. I have to be strong. Crying feels better. Your soul will stay here at home and write me a letter. But crying feels better. Damen und Herren, mit diesen optimistischen Aussichten begrüße ich Sie zu einer weiteren Ausgabe von Was gibt es Neues? Birgit Denk, mein Name. Und das war natürlich der liebe Harry Baumgartner. Der trifft hier auf einen gewissen Herrn Wittner. Big Hands and a Box of Nails. So heißt das Album, das er mir dankenswerterweise da lassen hat, wie er vor kurzem hier neben mir Platz genommen hat bei Was gibt es Neues? Der Sendung, die sich jeden Donnerstag von 14 bis 15 Uhr hier auf Radio Rausch mit Musik aus Österreich beschäftigt. Und zwar so bunt die Musik sein kann, so bunt meine Gäste und die Musik, die Sie hier jeden Donnerstag von 14 bis 15 Uhr hören. Und Harald Baumgartner war das letzte Mal
da mit diesem wunderschönen Album und hat natürlich auch angemerkt, dass er seine Stimme und seine Fähigkeiten am Bass wie jedes Jahr auch anderen Künstlern schenkt, wie in diesem Falle Drew Sarich, bekannt von den Musicalbühnen der Welt. Drew Sarich wird mit dem Endwerk-Orchester sein, ich glaube, zweites Album rausbringen. Oder ist es das dritte? Sagen wir, es ist das zweite. Prüfen Sie es nach und schimpfen Sie mir, dass er nichts weiß. Am 8. Mai, Let Him Go, ist die CD-Präsentation. Im Mood, also die Sängerknaben werden kurz ausgekehrt und dann kommt Drew Sarich und sein Endwerk-Orchester und Harald Baumgartner wird Bass spielen und singen gemeinsam mit ganz vielen anderen auf der Bühne. Im Stadtsaal gibt's dann ein paar Wochen später ebenfalls ein Konzert. Erwin Bader wird dabei sein, Chris Harras wird dabei sein, Titus Wadon wird dabei sein und so weiter und so fort. Drew Sarich und das Endwerk-Orchester. Ja, und bevor ich meinen heutigen Gast freudig, auch offiziell für Ihre Ohren begrüßen werde, gibt's noch eine Neuerscheinung für euch. Es ist soweit, wer auf sozialen Medien so fast schon mehr daheim ist wie im normalen Leben, der hat sicher schon mitgekriegt, denn die Social Media Promo läuft gut, Damen und Herren. Julian Le Play war ja den ganzen März und auch noch bis 1.4. gemeinsam mit Revolverheld auf den Bühnen Deutschlands und ist jetzt dann ab 17.05. alleine in Deutschland und Österreich unterwegs, die sogenannte Zugvögel-Tournee wird starten und das Album dazu, nämlich Zugvögel, gibt's ab morgen im Handel und auf allen üblichen Download-Plattformen und 13 Stück Musik sind's geworden. In einigen deutschen Fernsehshows war er auch, habe ich gesehen, Julian, mit Hand in Hand der Single-Auskoppelung und natürlich hier auf Radio Rausch spielen wir nicht die Single, nein, um Gottes Himmels Willen, sondern ein anderes Stück vom Album. Der Julian hat ja gemeint, irgendwie ist das ein Album, wo er sich selber überlegt hat, in seinen jungen Jahren, man vergisst ja immer, wie jung der ist, weiß er schon, dass wenn man älter wird, sich manche Sachen im Sand verlaufen, in Luft auflösen und man Dinge, die man liebt, plötzlich nicht mehr macht, weil es ist anstrengend oder zahlt sich eh nicht aus oder sonst irgendwas. Und dann kommt das Magengeschwür, der Herzinfarkt und die Depression, weil man die Sachen nicht mehr macht, die man gern will. Ja? Und er widmet das Album allen Menschen, die noch die kleine Kiste mit dem, das wollte ich doch immer noch mal machen, nicht ganz verrahmt haben, sondern noch gut sichtbar zu Hause stehen haben. Und er fordert uns auf, selbige Kiste zu öffnen und wieder das zu tun, was wir unbedingt gern tun wollen. Und in dem Sinn steht, glaube ich, auch das Lied, das ich euch nun zu Gehör bringen möchte. Wach zu werden. Ja, Damen und Herren, für alle, die gestern einen Zirka gemacht haben, guten Morgen. Und für alle, die schon lange munter sind, nach dem Mittagsschläfchen gerade erwachen, auch für euch dieses Lied Wach zu werden. Julian Le Play vom Album Zugvögel. Wir kreisen auf der Autobahn, der Mond erfüllt uns durch die Nacht. Ich hab schon lange nicht mehr durchgemacht, nur heute mach ich kein Auge zu. Liegen auf dem Autodach und schlafen in meinem Kofferraum. Hier kann uns niemand unsere Hoffnung klauen, weil alles, was ich brauch, bist du. Und wenn im Himmel dann all die Planeten so durch die Stille fahren, ein bisschen Leben in die Dunkelheit bringen, ja, dann ist es schön dabei zu sein. Wenn durch die Funken dann deine Augen leuchten, bin ich froh, dass wir uns gefunden haben. Weiß nicht, was wir noch bräuchten an Tagen wie heute. Es ist schön dabei zu sein. Aber das Schönste ist es, jeden Tag bei dir zu Hause wach zu werden, wach zu werden. Wenn ich meine Augen schließe, jeden Abend nur von dir
bewacht zu werden, wach zu werden. Oh, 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 oh. Ich lass die Sonne wieder rein, das frische Luft in meine Brust hinein. Ich will mein Leben mit dir teilen, lass niemand anders in mein Herz hinein. Du bist der Grund, warum ich jeden Tag aufstehe und warum ich ohne Sorgen außer Haus gehe. Wir fahren noch weiter, egal wohin es geht. Wünsch mir im Radio deine Lieblingslieder, weil dann strahlst du so und ich verliere mich wieder in deinen leuchtenden Augen. Es ist schön, dich so zu sehen, aber das Schönste ist es, jeden Tag bei dir zu Hause wach zu werden, wach zu werden. Wenn ich meine Augen schließe, jeden Abend nur von dir bewacht zu werden, wach zu werden. Oh, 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 oh. Ich lass die Sonne wieder rein, das frische Luft in meine Brust hinein. Ich will mein Leben mit dir teilen, niemand anders in mein Herz hinein. Oh, yeah. Lass niemand anders in mein Herz hinein. Ich lass niemand anders in mein Herz. Wir kreisen auf der Autobahn, der Mond erfüllt uns durch die Nacht. Wir haben tagelang durchgemacht, bei dir komm ich endlich zur Ruhe. Rausch 94.0, das Freiradio in Wien. Damen und Herren, Julian Le Play, natürlich unschwer zu erkennen, Zugvögel, das Album, das morgen das Licht der Welt erblicken wird. Wach zu werden, der Track Nummer 4 auf diesem Album, und Live-Termine gibt's natürlich. Es wurden brav mitgeschickt, deshalb kann ich sie vortragen. Ich lasse jetzt einmal München, Stuttgart, Köln, Hamburg, Leipzig und sowas aus und setze mich mal auf 28.05. Ips im Donaustadion, bist du narrisch. 2.9., das wird dann schon herbstlich, Kufstein, wunderschön, 9.9. Wien, Arena Open Air, einer der schönsten Plätze in Wien, und am 10.9. der schönste Platz vor Graz auf der Kasematen Open Air Bühne, und am 8.10. in Linz im Posthof. Damen und Herren, Julian Le Play, Zugvögel, auf der Homepage und auf der Facebook-Seite und was weiß ich, findet ihr natürlich die Termine schön zusammengefasst und auch alle Möglichkeiten, das Album zu verfolgen, zu kaufen oder was war's ich. Damen und Herren, Denk Birgit mein Name, und ich begrüße proudly einen Herrn, der gerade neben mir Platz genommen hat, mit einem fetten Mapperl, mit einer wunderschönen CD. Ich bin schon sehr gespannt. Er hat gesagt, ihr erwartet mir sicher was anderes. Ich bin schon sehr gespannt, was dann jetzt gleich dabei herauskommt. Ich begrüße mit einem donnernden, persönlich gespendeten Applaus und sag mir gleich, Mr. Brian Brain. Servus, grüß dich. Servus. Mit wem haben wir es denn hinter Brian Brain zu tun, mein Hirn? Das ist eine gute Frage. Also hinter Brian Brain steckt eigentlich ein Geschenk. Ich habe ein Konzert gespielt im Jahr 2009, 2010 ungefähr. Und es ist jemand zu mir gekommen, der hat gesagt, du spielst super Saxophon, ich hätte so gerne eine Saxophonstunde von dir, aber ich kann mir es wahrscheinlich nicht leisten und überhaupt und sowieso. Und ich habe gesagt, ja, kein Problem. Wir treffen uns und reden wir über das. Und dann ist der Kollege gekommen, hat diese Saxophonstunde konsumiert und hat mir eine Gitarre in die Hand gedrückt und hat gesagt, schau Herbie, die Gitarre ist bunt unrein, völlig kaputt, aber ich schenke das. Und auf der Gitarre ist drauf gestanden Brian, ganz fett, und dann haben wir noch gewitzelt und er hat gesagt, du bist jetzt das Brain von Brian, und so hat sich das eigentlich ergeben. Und so wurde Brian Brain geboren. Genau, so wurde Brian Brain geboren, und das muss man noch dazu sagen, dass ich überhaupt nicht Gitarren spielen
kann, im eigentlichen Sinne, aber ich verwende sie als Klangkörper oder als wie auch immer. Das hat der Pete Townsend auch schon gemacht, Ja, super, wenn man sich oder? so überlegt. Ja, genau. Naja, und nachdem für mich Gitarre eines der schwierigsten Instrumente ist, habe ich mir gedacht, okay, jetzt spiele ich Gitarre. Mit Bundunreinheit auch gleich dazu. Ja, mit allem drum und dran. Und das hast du dir dann selber in nächtlichen Sessions beigebracht, oder wie stelle ich mir das vor? Nein, ich habe, glaube ich bin ja schon sehr lang jetzt in dem Geschäft und sehr lang Musiker und ich habe irgendwann erkannt, dass es für jemanden, der versucht, Musik zu verstehen, bis zu einem gewissen Grad egal ist, was für einen Klangkörper er bedient. Also, weil das geht mit einem Glasl auch, wenn wir Spaß haben und zu 4, zu 5 eine Session machen, kann das schon mal schön sein und frei nach dem Motto, der Fehler als Chance, spiele ich jetzt eine Gitarre. Der Fehler, der die Türen aufstößt in kreative Weiten, die man sich sonst gar nicht vorstellen. Ja, genau. Das heißt eigentlich durch, wenn ich das richtig verstehe, durch eine Saxophonstunde, die du gegeben hast, ist eine Idee in dir plötzlich wach geworden, ein Brian Brain Album aufzunehmen. War das dann? Nein, so weit war das noch nicht. Eins macht das andere. Nein, so war das noch nicht. Weil, also vor allem am Anfang habe ich mir, also es ist ein Kunstprojekt auf jeden Fall. Also eine der ersten Performances war, dass ich für einen Installateur, der eine neue Halle gebaut hat, oder ein Hochhaus, mehrstöckiges Hochhaus, da haben wir in Köln eine so Basswoofer und haben das ganze Gebäude zu einer Box gemacht. Also, und das kommt da eher aus der Geräuschmusik raus oder aus einer anderen Malerei in der Musik sozusagen. Aber zu der Platten ist es anders gekommen. Zu der Platten ist es auch so gekommen, dass ich daheim zusammengerammt habe und 1,5 Meter Musik gefunden habe, die ich mit der Hand aufgeschrieben habe, aber eigentlich nicht wirklich ein Projekt gehabt habe, wo ich mitgewirkt habe. Wo das eine passt hätte. Wo das eine passt hätte. Wo die Kollegen gesagt hätten, Herrst, das ist aber... Genau. Und bei Brian Brain ist es halt auch so, Brian Brain Club Audioprovokateur, dass es praktisch auf der einen Seite von der Geräuschmusik anfängt, von mir aus über Funk, über Jazz, über von mir aus Volksmusik, wenn es authentisch ist und gut ist, also qualitativ muss es sein. Das ist halt die große Spielwiese in diesem Brian Brain Ding. Aber die Platten ist allein nicht deswegen schon audioprovokativ, weil ich spiele Gitarre, ich sing, also alles Sachen, die völlig neu sind. Ich habe mir da erlaubt, ein neues Kapitel in mein Leben aufzuschlagen und bitte urteilen Sie selbst. Damen und Herren, das wollen wir doch sofort hören, bevor wir nur darüber quatschen, was Also, man ja bei Musik nie tun sollte eigentlich. Brian Brain, wir haben schon gehört, Club Audioprovokateur, ein geil. schwieriges Wort. Ja. Bitte sehr, The Weapon is Music wird uns auch noch entgegengerufen. Ja, vielleicht. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Auf alle Fälle, wir sollten trockenes Brot probieren, wird uns auch noch jetzt gleich von dir vorgeschlagen. Ich freue mich sehr, dass du da bist und wir hören natürlich sofort hinein. Try Dry Bread. He suffers from hunger very extensively. This man who works so hard. Of course he need to eat every day. That is what makes food so expensive. He needs to work more and more. And if he works more, this job is well done. Then there will be no more work at fame, and he suffers from hunger again. You are starving and you cannot work. Ergo, those who don't work believe really don't need no bread. Try dry bread and drink some water. Follow the fool and you stay instead. Why don't you look behind the wall onto the wall's other side? There will be the money wanted. High price you can hide. It is the power of heaven and starving
such a marvel. Millions of millions, good luck, that's what keeps you alive. Try, breathe and drink some water. Follow the fooling, you stay instead. Why don't you try some dry breathe and drink some water? Follow the fooling, you stay instead. Das Gebläse zeigt dann doch noch, wo er herkommt und verlautert Mitdenken. Man muss er gleich husten. Ja, Entschuldigung, wart's nochmal. Herbert hust ein bisschen. Schau, das ist schon. Geht schon, es ist der Kaffee, der so gut ist. Ja, so gut, dass er gleich wieder aus. Damen und Herren, Radio Rausch 94.0, das freie Radio in Wien und hinter natürlich Brian Brain. Wir durften gerade Track Nummer 1 vom Album hören, Try Dry Bread. Steckt natürlich kein geringerer als der liebe, sagt der Bertel zu dir eigentlich? Nein, oder? Das ist verboten, nicht. Oder? Verboten ist es nicht, aber es sagt keiner. Ich hätte nicht reagieren. Herbert Bertel Könighofer. Du hast schon gesagt, irgendwie bist du zu diesen Brian Brain Geschichtel, das ist was Gewachsenes, das ist was entstanden ist, wo du natürlich auch stark kreativ selber mitgeholfen hast, das Brian Brain Ding auf die Welt zu bringen. Du hast als Anfang erwähnt, hast du eine Gitarre geschenkt bekommen, wo Brian drauf gestanden ist und was dich sofort brainmäßig in die Situation versetzt hat, jetzt lerne ich auch noch Gitarre. Und dann hast du Lieder genommen, die für andere Projekte nicht passend waren, die aber aus deiner Feder stammen, die in dein Regal lagerten, nutzlos vor sich hinschimmelnd. Und die hast du jetzt auf CD gebannt. Hast du dir von Anfang an irgendwie eine Instrumentierung überlegt oder ist es free mit den Leuten, die du dann dazu haben wolltest, entstanden? Oder wie ging's dann weiter mit der Geschichte? Also weitergegangen ist so, dass ich das Glück gehabt, mein Gott, es ist ein bekannter Wiener Jazzmusiker vor ein paar Jahren verstorben, der Wichtel Martin. Und ich habe das Glück gehabt, dass ich in diesen Nachlass Einblick bekommen habe. Der hat da wahnsinnig viele Instrumente gehortet. Und ich habe das zum richtigen Zeitpunkt erfahren und bin dann vor der Entscheidung gestanden, kaufe ich mir jetzt einen alten Kleinwagen oder kaufe ich mir eine voll geile Kontrabass-Klarinetten, wo der alte Wichtel drauf gespielt hat. Ich glaube, diese Entscheidung ist dir gar nicht so schwer gefallen. Die ist mir nicht so schwer gefallen und habe mir also diese Kontrabass-Klarinette zugelegt und habe die als Basis hergenommen für Bassklänge.
Eigentlich jetzt einmal so. Das war einmal so das Wichtigste, irgendwie zu sagen, okay, ich spiele jetzt einen Bass, so poppige Songs, wie die jetzt sind, oder ich weiß nicht, poppig, keine Ahnung. Ich zeig's einfach mit der Kontrabassklarinetten. Und das hat sich extrem gut bewährt. Einerseits, weil es halt ein sehr exotisches Instrument ist, sowohl vom Klang her und als auch für die Tontechniker, weil die meisten Leute haben sowas ja noch nie gesehen und es ist einfach immer spannend, eben mit neuen Sachen zu arbeiten. Ja, Kontrabassklarinetten war da ganz wichtig irgendwie auch. Das war quasi mal so der erste Pflock, der eingeschlagen wurde. Einer der ersten Pflöcke, die da eingeschlagen wurden, ja. Der erste Pflock, sollen wir uns den anhören? Ja, bitte. Der erste Pflock, den ich aufgenommen habe für diese CD, heißt Resign for Art und ist ein sehr nettes Stück. Da reden wir dann nachher nochmal drüber, würde ich sagen, oder? Ja, da ist die Kontrabassklarinetten sehr präsent. Präsent. Wir dürfen erwarten, wie es klingt. Für alle, die sich denken, keine Ahnung, noch nie gehört. Super. So soll es sein. Was Neues, Leute, fürchtet euch nicht. Hier auf Orange 94.0, los geht's. Rose burst into flames, and a deer hunt takes place without the torch. Illusions carried on 3 skids. Breeze encrusts our brains. Snowfall is standing untitled in the mainstream. An ocean symphony lies away in the bog. Evolution takes a break. The invincible licks himself. Herewith I resign for art. Shocking home, sweet home. Herewith I resign for art. Rang for crucifixion. Bunny Graves does a credit as a pilgrim place. Lepers are included. Long time ago, herewith I resign
Da fädet's raus, Damen und Herren. Orange 94.0, das Freiradio in Wien. Jawohl, was gibt es Neues? Das gibt es Neues. Oder haben Sie das schon gehört vorher? Nein, haben Sie nicht, wenn ich es Ihnen nicht vorstellen täte. Und wenn er nicht persönlich vorbeikammert. Herbert Könighofer sitzt neben mir. Brian Brain, Club Audio Provocateur sitzt hier. The Weapon is Music. Eine interessante Geschichte zu dem Lied, das wir gerade gehört haben. Das war das erste Mal, wo du in deinem Leben gesungen hast. Naja, so schlimm ist es nicht. Also da hätten wir schon ein paar Partys. Ja. Na, sagen wir so, das erste Lied, das ich aufgenommen habe und fertig gemacht habe, wo ich gesungen habe und wo ich mir denke, okay, wo ich mir gedacht habe, ja, das probiere ich jetzt mit noch 3 Lieder aus. Was spürt sie das anders an? Ich meine, das ist eine sehr esoterische Frage. Aber ich denke mal, wenn man schon öfters in seinem Leben im Studio war, dort normalerweise sein Blasinstrument vor der Nase hat und dann plötzlich alleine, also ohne erkennbares Instrument im Kammerl steht, ist das was anderes oder war das überhaupt kein Unterschied? Nein, überhaupt kein Unterschied kann man nicht sagen. Ich habe natürlich schon gelernt, aber ich habe auch, weiß ich nicht, bis ich dann letztendlich ins Studio gegangen bin, um es wirklich draufzunehmen, habe ich das sicher 100-mal aufgenommen. Einfach nur, um zu reflektieren und zu hören und vor allem, um mir meine eigene Stimme zu gewinnen. Aber ich denke einmal, es ist die Stimme ein Instrument und so Sachen wie Vibrato oder andere Ideen, die habe ich ja, wenn ich Sideman als Saxophonist bin und den anderen Sängern beim Singen zuschaue, da mache ich mir ja auch Gedanken, nicht? Stopp. Da habe ich ja Zeit. Das ist, also, das finde ich eine seltene Gabe von dir. Ich will jetzt keinen der mir bekannten Sideman-Bläser näher treten, aber ich habe schon oft das Gefühl, dass diese denken, ja, die depperten Sänger da fuhren. Also, dass da jemand so intensiv zuhört, das finde ich sehr löblich von dir. Ja, dann musst du ja. Also, naja, wenn's das, also ich sehe das schon so. Ich versuche zum Beispiel in jedem Projekt, wo ich bin, versuche ich einen eigenen Charakter irgendwie darzustellen. Also ich spüre jetzt, was weiß ich, bei einer Mundartband wie Blaumerrot, spüre ich anders, als wenn ich jetzt bei Brian Brain mit dem Feuerzeug die Gitarre bearbeite. Also das sind einfach 2 grundverschiedene Persönlichkeiten. Und zurück zum Singen, ja. Also es ist schon spannend. Was für mich spannend ist live, nämlich immer dann sozusagen im Einsatz zu sein, wenn du das gewohnt bist als Bläser, dass du nichts zum Tun hast. Also das war interessant, das war vielleicht spannend. Du hast jetzt neue Parts als Sänger. Genau, ja. Also der Spannungsbogen, das Erfassen eines Spannungsbogens ist dann als Sänger dann noch, nicht anders, aber das Erleben ist anders. Ja. Wie ist da mit Texten gegangen? Die Texte, also ich bin eher kein guter Texter. Ja, die Texte sind zum Großteil nicht von mir, einige sind von mir, aber von dem, was wir jetzt gehört haben, zum Beispiel dieses Try Dry Bread und Resign for Art, speziell diese 2 Dinge, die Idee zu dem Lied resultiert von einem Künstler, von einer Zusammenarbeit mit einem Künstler, der hat geheißen Paul Bierau und der ist am 9.4.2009 verstorben, leider. Wir waren gerade in einer Produktion und so weiter. Und dieses Try Dry Bread ist ein Zitat von Müntefering seinerzeit, ja. Und der Typ war Ostdeutscher. Okay. Und wir haben auf der Tour einfach wirklich, also wir haben drüber diskutiert, über diese Sachen halt auch. So, und zum Beispiel aus diesem Ding ist also dieser Text und dieses Lied hervorgegangen. Andere Texte hat die Martina geschrieben, meine Frau, wie zum Beispiel dieses Petrovna. Stimmt ja gar nicht, Entschuldigung, Rushing for the 20 Minutes. Da geht's um eine gute Zeit in die 80er Jahre in Jerusalem und wie sie da unten war, Hostelleben und so weiter. Ganz verschiedene Texte. Einen Text hat der Harald Friedl geschrieben, für Beauty Lies zum Beispiel. Und andere habe ich geschrieben. Die kurzen habe ich geschrieben. Ein Refrain, eine Strophe braucht 2 Sätze, das reicht schon. Eben. Bist schon dabei. Du gehörst schon dazu und kriegst schon 50% vom Titel. Du, aber wenn jetzt die Damen und Herren ganz aufgeregt vor ihren Radiogeräten sitzen und sie denken auf, aber wie kriege ich das? Wie können wir die Menschen dazu verschaffen, sich den Tonträger zu besorgen? Ja, also Hornsel verlegt das Ganze. Bei Scream Records
kann man es irgendwie beordnen, bestimmt. Und wer will, findet es im Netz auf jeden Fall. Und unter www.brianbrain.club Genau. gibt es ist das man auch zu dabei. bestellen? Ja, auf jeden Fall. Bist du einer, der selber dann die Kuverts zubickt? Ja, klar. Brav. Die 2, 3 in der Woche, das kriege ich auf jeden Fall hin. Jetzt geht's nicht. Jetzt kleben sie ja schon selber zu, die Ja, Kuverts. ich finde, das ist ja viel persönlicher. Also jetzt ins Geschäft gehen ist auch Geschichte, aber wenn man zum Beispiel tatsächlich anfragt, kann es natürlich sein, dass da, weiß ich nicht, eine Nettigkeit dabei ist. Ah, kann sein, hat er aber gesagt. Ja. Aber ist das dann der Tag ein bisschen ein schlechterer war, dann kann es auch sein, dass keine Nettigkeit dabei ist. Das stimmt allerdings. Vielleicht, da ist dann schon auch angelutscht Zuckerl drin oder so. Du, ich hab am Anfang schon erwähnt, du hast da eine fette Mappe mitgebracht. Da fast mit angstgeweiteten Augen habe ich die gesehen, weil ich mir gedacht habe, was hast du mir die drüber? Oder? Ja, genau. Eine große A4-Mappe. Ja. Wenn du drin blätterst, sehe ich Noten, Zeichnungen, Textpassagen. Ja. Was ist das? Oder besser gesagt, was wird das? Also sein tut das jetzt die Mappe zur CD, die man halt angelegt habe, die man braucht mit Arrangements und Notizen jedwelcher Art. Und ich tue das recht gern sammeln und auch mit der Hand schreiben, setze mich heute recht gern intensiv mit dem Zeugs auseinander. Hab zu jedem Song Bild dazu gemacht. Und der Plan ist, dass ich das jetzt so in diesem Jahr zu einem kleinen Büchlein zusammenfasse, wo man dann nachlesen kann, staunen kann, nachspielen kann. Es wird, also der Plan ist auch, dass ein paar die prägnantesten Licks vielleicht rausgekommen sind, dass das vielleicht junge Menschen das interessiert, wie man so einen 12-Ton-Cluster über einen funky Sound legt. Irgendwie drüber bringt. Das gescheit klingt auch. Also, ja, und das mag ich, das ist für mich das nächste Kunstwerk, unter Anführungszeichen, das ich vollenden möchte. Siehst du, und dann gibt es nicht nur als von dir handgeschriebenes Mäppchen, sondern als Buch? Das ist jetzt die große Frage, vor der Entscheidung stehe ich noch. Ich glaube, es wird eher in Richtung Handschrift gehen, weil es einfach viel persönlicher ist. Und man kann auch Notizen, und ich mag das, wenn du siehst, wenn das da so angeschrieben ist oder so. Und du hast eine schöne Handschrift, man kann es lesen. Okay, danke. Ja, also für gegen meine Handschrift zum Beispiel schaut sehr schön aus, muss man schon sagen. Danke. Bitte, lieber Herr Herbert, Mr. Brain, welchen Titel würdest du uns denn empfehlen, unbedingt noch abzuspielen? Unbedingt noch abzuspielen? Wie lange haben wir denn noch? Einen Titel oder zwei? Na, ich sage einmal, 2 werden sie ausgehen. Okay, dann spielen wir doch dieses Rushing for the 20 Minutes, haben wir gerade geredet. Haben wir gerade geredet. Und aufhören da wir dann mit Weapons Music, oder? Jetzt verrotzt schon viel zu viel erst, das ist ja Wahnsinn. Entschuldigung, Programm machen ist nicht. Entschuldigung. Macht nichts. Rushing for the 20 Minutes. Welche 20 Minuten genau? Also da ist um eine glückliche Zeit gegangen von der Martina seinerzeit in Jerusalem. Und da hat's diese, wie sagt man, Rush Hour gegeben. Da hast halt 20 Minuten lang das Bier um einen Schäkel kaufen können. Okay. Und die ganzen Studenten und Hostelleute haben halt den ganzen Tag in der Hitze nur gewartet, bis die 20 Minuten daherkommen sind. Dann haben 7 Kölner hinter die Bar gestellt und die sind dann wieder gegangen. Ganz genau so. Und da war dann, in einer Stunde war da alkoholtechnisch einfach alles zusammengerammt. Und im Gedenken an diese Zeit und dann das Gedenken, wie sich die Zeit nicht ändert, ist dieses Lied. Und möglicherweise auch als kleiner Gegenentwurf zu die 15 Minutes of Fame ist da 20 Minutes ja, genau. of Rushing. Damen und Herren, I proudly present. Bitte sehr. Rushing for the 20 minutes. Who can down the most? Lumberjack shirts struggling forwards, rushing for the 20 minutes. We are going underground, just another trip down memory lane. We are going underground
It's just another trip. Rushing for the 20 minutes, passing by Jerusalem Post. We were escapist folks, building up our hopes, rushing for the 20 minutes. We are going underground. It's just another trip down memory lane. We are going underground. It's just another trip. Things won't be the same. Rushing for the 20 minutes, who can down the most? Lumberjack shirts struggling forward, rushing for 20 minutes. We are going underground. It's just another trip down memory lane. We are going underground. It's just another trip. Things won't be the same.
6:35 haben wir Zeit gekriegt zum Bier bestellen, Damen und Herren. In diesem Sinne, nämlich Rushing for the 20 Minutes. Hier heute zu Gast auf Orange 94.0 im Freien Radio in Wien. Brian Brain, The Weapon is Music, das Album, das Sie natürlich bekommen können. Ein bisschen suchen, entweder auf diesen Download-Plattformingen oder Sie rufen den Herrn Hornzl persönlich an und sagen, schickt's mir's heim. Oder so irgendwie. Oder, gut sortiert. Ja, www.brianbrain.club. Auch dort können Sie es bestellen und persönlich dann vom Künstler himself, der steckt's ins Kuvert, schreibt noch liebe Worte dazu oder irgendwas, klebt's zu, auch wenn schon der Selbstklebestreifen ist. Hat der liebe Herr Herbert gerade angedeutet, schlägt er trotzdem drüber und Sie kriegen die CD mit nach Hause. Du, ganz kurz, natürlich, wenn Damen und Herren sagen, genau so eine Art von Musik, das kann ich nur mit Volumen daheim hören oder mit Kopfhörer auf oder im Autoradio und am liebsten hätte ich es gern live. So, was machen wir jetzt mit den Damen und Herren, die sowas gerne live sehen wollen? Ja, ich würde sagen, wir laden die Damen und Herren ein, dass sie bei Radio Orange anrufen und sie das wünschen. Und du sagst mir's dann, was rausgekommen ist. Also, es ist natürlich schwierig, das live umzusetzen, weil du natürlich da mit Kapazundern am Werk bist, die nicht daheim sitzen und warten, bis du anrufst und sagst, heute spielen wir. Und die sagen, super, live, ich habe nichts anderes zu tun gehabt. Sondern die sind ja quasi weltweit verstreut, mit Wohnsitz, technisch und arbeitsmäßig. Aber ist das schon so ein bisschen so eine kleine Flamme, die in dir brutzelt, dass du sagst, das will ich unbedingt spielen mit den Kollegen und wie machen wir das? Das muss unbedingt sein. Das ist halt eine logistische Herausforderung, ein bisschen, dass das alles zusammenpasst. Wir sind zu sechst auf der Bühne. Wenn ich sagen darf, wer da jetzt mitspielt, das ist der hervorragende Peter Kronreif spielt Schlagzeug, der Philipp Nickren spielt Klavier, der Marc Osterer spielt Trompeten, Chris Kronreif spielt Saxeln, und Gernot Haslauer spielt Posaune und das ganze Ding, wie soll ich sagen, die spielen alle mehrere Instrumente und das ist einfach so klasse, mit den Leuten zusammen zu arbeiten und das, es bedarf ein Zeitfenster. Das nächste, was ich jetzt so mitgekriegt habe, noch bevor ich hergefahren bin, ist, ich glaube, das ist Montag, der 9. Mai, wenn man nicht alles täuscht, dann scheint da sich in Linz irgendetwas aufzutun, aber das kann ich jetzt leider noch nicht bestätigen. Das habe ich heute erst gesehen. Das scheint jetzt nochmal der nächste Programmpunkt zu sein. Und der nächste Schritt ist, wieder ins Studio zu gehen, weiterzuarbeiten, neues Zeugs aufzunehmen. Genau. Und für Herbst schauen wir dann wieder, ob wir in Österreich eventuell präsent sind, in der Originalbesetzung. Das war was, ha? Das war für mich natürlich, für euch, für die, für uns alle. Für uns alle eine wahnsinnig hervorragende Leistung. Du, und als allerletzte Info für Menschen, die nicht nur audioprovokatorisch unterwegs sind, sondern auch visuelle Menschen sind, so wie meine einer. Vorn drauf auf dem Album ist so ein Viech, würde ich es mal bezeichnen. So ein Viech, wo 2/3 der Menschheit, warum auch immer, machen täten. Das gibt's aber gar nicht, das Viech, oder? Na, das Viech habe ich deswegen, also ich tue ganz gern zeichnen und so ein bisschen designen und so. Und das ist eine Zeichnung von einem Wurm, der meiner Meinung nach keine richtige Richtung hat. Also man kann sagen, der gerade nach links, der gerade nach rechts. Und so gesehen ist es irgendwie der Ohrwurm, passend zu der Platten irgendwie. Vielleicht ist er grauslich, aber nur in der Optik. Wenn er mal drinnen ist, dann spürt man ihn nicht mehr, sieht man nicht mehr. Das heißt, wir wissen jetzt, dank dir, mein Lieber, endlich, wie dieser Ohrwurm ausschaut. Ja, das ist er. Ich bin begeistert. Das ist der Ohrwurm. Ein bisschen Uhrenkraulerartig fuhren mit diesen, das ist zum Dirigieren. Der Dirigieren. Der Ohrwurm. Der Ohrwurm. Der Ohrwurm dirigiert. Damen und Herren, ich finde das sehr schön. Bitte, ich wiederhole noch einmal die Homepage www.brianbrain.club. Natürlich Brian Brain auch auf Facebook zu finden. Ich würde mich sehr freuen, wenn ich auch dann euch live sehe. Ich glaube, das ist was sehr Schönes. Ja, ich hoffe, dass Sie das in diesem Jahr in Wien auf einer würdigen Ebene... Auf einer gescheiten Bühne. Auf einer gescheiten Bühne. Wo es alle aufpasst. Ja, und wo einfach, was der... Ja, was wissen wir. Lieber Herbert, schön, dass du da warst. Ich danke für die Einladung. Wir spielen zum Abschied noch natürlich eines der Lieder, die sich da drauf befinden. Welches würdest du denn als Abschiedslied
auswählen. Okay, ich würde gern doch nicht The Weapon is Music hören. Ich würde gern im Gedenken an den Courtney Jones, der verstorben ist, vor circa einem Jahr, dieses Strange World auflegen, weil das war die letzte Aufnahme, die ich noch mit dem Courtney gemacht habe. Das heißt, wir hören ihm noch himself. Wir hören ihm noch ein bisschen, ja. In diesem Fall. Und weil das Lied so kurz ist, können wir sogar noch einmal wiederholen, Damen und Herren, dass wir hier heute auch schon den lieben Kollegen festnageln können. Wann wird dieses Buch erscheinen mit den Zeichnungen, Texten und vor allen Dingen für die Musikantinnen wichtig Notenmaterial zur CD? Das Buch soll rauskommen, sobald also die nächsten Aufnahmen im Kasten sind, parallel dazu. Also ich möchte dann mit den Audiosachen schon wieder einen Schritt weiter sein und sozusagen zu der alten CD, die ja gerade neu ist, also dieses Buch auflegen, und das soll passieren Ende des Sommers, würde ich mal sagen, ist ein realistisches Ziel. Bist du aber ein Geschwinder doch, schau. Naja, ich habe jetzt doch schon alles benannt, und es geht einfach um die Umsetzung und noch ein paar kleinere oder Entscheidungen, die man halt noch fällen muss, und dann geht schon. Was für ein Papier, glatt oder matt? Ja, zum Beispiel, ja. So Kleinigkeiten. Zum Umbladdeln oder Aufschlagen oder wie auch immer. Eben, Damen und Herren, Sie können sich ja gar nicht vorstellen, was man als Kreativer sich alles überlegen muss. Das ist wohl wahr. Ja, es steht ja nichts klar, es ist ja alles zum Überlegen. Danke, aber zum Überlegen hast du dir den richtigen Titel gefunden, Brian Brain. Danke, dass du da warst. Danke für die Aufmerksamkeit. Es war uns ein Volksfest, und nächsten Donnerstag geht's natürlich wieder weiter mit Was gibt es Neues? Schalten Sie wieder ein von 14 bis 15 Uhr, und jetzt gibt's natürlich noch den vorher bereits angesprochenen Titel Strange World. Birgit Denk sagt Danke, Tschüss, Baba und auf Wiederhören. This is a strange world we're living in. A strange world. This is a strange world we're living in. A strange world. This is a strange world.
Orange 94.0, das Freiradio in Wien.